Europa ist ein Raubtierkäfig. Asien, ein wimmelnder Kontinent. In den Kerkern der Mandschurei wird Barbarei nach Silben getrennt. Der Fluss glänzt wie Silber im Morgenlicht. Kein Hauch rührt die verfaulte Luft. Im Foltergarten der Klang einer Glocke, die zum Einlass der Gefangenen ruft. Vergiss die Tuilerie und die Gärten von Kiew. Atme den fremden Duft der Peonen. Verschwindelnd hinein in der Blütengrund. Hol dir den Sommerkatalog der Perversionen. Skarabäen summen auf den Blättern. Moskitos treiben auf der Haut des Teiches. Auf den sandbestreuten Wegen pickern Pfauen an Klumpen menschlichen Fleisches. Der Blüten, die Schönheit der Natur vervielfacht eure Gewalten. Eine Buddha-Statue bewacht den Garten, auf deren Wangen die Henker ein Lächeln malen. Der Klang der Glocke, doch keine Messe, kein Gebet für den Mann, in dessen dumpfe Gedärme man hungernde Ratten eingenäht. Schafotte, Klötze, Kreuze, Pfähle, rotglühendes Eisen dringt unter die Haut. Geschärfte Klingen und Sägenlehnen an den Folterstühlen, die man baut. Europa ist ein Raubtierkäfig, Asien ein wimmernder Kontinent. Ich will nichts mehr hören, ich will mich erbrechen. Kann man reden nur von dem, was man kennt?